Die Zahlen rechtfertigen die Existenz der Maschine. Die Zahlen bestätigen mir auch heute noch, dass meine Entscheidung richtig war. Ich habe mich dafür entschieden, sie zu kaufen, und ich bereue den Kauf dieser Maschine überhaupt nicht. Unser Betrieb konzentriert sich auf die Rindermast und den Ackerbau. Darüber hinaus produzieren wir in unserer neuen Anlage LNG, also verflüssigtes Methan, und CO2, während wir in unserer älteren Anlage weiterhin Strom erzeugen. Dieses Unternehmen wurde 1970 gegründet. Leider ist unser Vater sehr jung verstorben. Danach haben wir zunächst unseren Rindermastbetrieb weiter ausgebaut. Unsere Familie hat ursprünglich Vieh gehandelt und importiert. So hat alles angefangen. Wir starteten mit der Idee, eine Anlage zu bauen, die speziell für die Methanproduktion ausgelegt ist. Das ist die Beschickungsstelle, an der wir die Biomasse in die Anlage einbringen. Im Moment wird die Anlage vollständig befüllt. Dabei wird Mist verwendet, der auf unserem Betrieb anfällt. Denn als schwerstes Material hilft er, die Biomasse zu verdichten, sodass wir das Fassungsvermögen des Dosierbehälters besser ausnutzen können. Zum Schluss werden die Strohpellets eingefüllt. Die geltenden Vorschriften verpflichten uns, einen bestimmten Anteil an Materialien einzusetzen, die als Nebenprodukte eingestuft sind. Nachdem wir die verschiedenen Möglichkeiten zur Nutzung dieser Nebenprodukte verglichen hatten, haben wir uns für Stroh entschieden. Die Herausforderung war allerdings, wie man es handhabt und effizient in die Fermente einbringt. Ich hatte bereits eine Vorstellung davon, bis ich dann Strohpellets sah, die mit einer konventionellen, stationären Anlage produziert worden waren. Ich stellte fest, dass die Schüttdichte interessant sein könnte. Also führte ich mit einer kleinen Menge einen ersten Versuch durch und sah, dass es gut zu funktionieren schien. Die einzige Maschine auf dem Markt, die Pellets direkt auf dem Feld herstellen kann, war die Krone Premos. Also habe ich mich mit Krone Italia in Verbindung gesetzt. So konkretisierte sich die Idee, die Maschine zu kaufen. Die Zahlen rechtfertigten die Existenz der Maschine. Und auch heute noch bestätigen mir die Zahlen, dass die Entscheidung richtig war, insbesondere für die Art und Weise, wie wir die Maschine einsetzen. Die Maschine hat sich hervorragend bewährt und sie hat viele unserer Probleme gelöst. Der Umgang mit den Pellets ist einfach, vor allem beim Einbringen in die Dosierbehälter. Für uns war sie daher die optimale Wahl. Was ich noch erwähnen möchte und womit wir beim Kauf der Maschine gar nicht gerechnet hatten, ist die höhere Ausbeute des Strohs, nachdem es von der Premos pelletiert wurde. Die Ergebnisse bei der Biogasproduktion steigen deutlich an. Und zwar nicht nur um Nachkommastellen, sondern erheblich bei der Biogasausbeute.
Eine Tonne normales Stroh, direkt in die Anlage eingebracht, liefert einen bestimmten Ertrag. Eine Tonne Strohpellets in die Anlage eingebracht, liefert diesen Ertrag plus 25%. Die anfangs vorgestellten Leistungsdaten haben sich in der Praxis bestätigt. Die Maschine hat unsere Erwartungen erfüllt und zeigt, was sie leisten kann. Wir schaffen damit etwa 4,8 bis 5,5 Tonnen pro Stunde. Wir haben die Pellets auch als Einstreu in unseren Ställen getestet. Dabei gibt es einen erheblichen Vorteil. Die Vorteile sind insbesondere hinsichtlich der benötigten Menge, der produzierten Mistmenge, der Saugfähigkeit und des Tierwohls sehr bedeutend. Die Pellets haben keinerlei Nachteile. Alles spricht für die Pellets. Für uns war es die optimale Wahl.